Pass auf. Der sammelt die ei. Okay, Bua. Zurück an die Arbeit. Auf die Herrschaften. Danke für die neuen Schuhe. Die schick ich in e Dorf. Wobei die Raketenbots lass ich mol do. Man weiß ja nie, gell? Jetzt, wenn ich aber do umgeh, haben se mich dann, oder wie? Ich weiß net. Wollen Sie mit? Cruise Missiles bereit. Ich bin bereit. Vielleicht sollt ich grad mal mit dem Kommandobot umschleichen. Land wird bedroht. Die werden sich wundern. Wart einmal, ich brauch noch einen Palast. Oder hab ich so einen? Ah, den hab ich schon. Ja gut, den brauch ich gar net. Im Palast hab ich nämlich diese Technologien. Seht das? Anthrax. Nehmen wir mal das da. Okay, Bua. Auf geht's. Da, schau dir das an. Mein Kommandobot ist unterwegs. Schau hin, das war's denn. Nemm mal mit. Oh, einige, oh Gott. Gottes Willen, sie kommen. Schau dir das an. Und sie greifen meinen Schleichangriff an. Schön. Oder geh in Deckung. Weg ist er. Ja, verstehe. Also wenn ich da irgendwas hinbau, dann kommt dieser Trupp daher. Unsere Partikelkanone ist bereit. Meine Partikelkanone. Was, schon wieder? Aktiviere Partikelkanone. Feuer frei. Jetzt puzzeln die einer die Autos weg. Weg das. Weg damit. Hier, pass auf, das machen wir anders. Jetzt, wenn nämlich der Schleichangriff wieder einsatzfähig ist, dann schick ich einen Arbeiter um. Und der baut mir dann so ein Tunnelsystem. Und das kann ich dann tarnen. Seht das? Dann sehen sie es nimmer. Die neuen Tarnnetze sind da. Seht das? Jetzt blinkt er. Der getarnt. Ja, da. Was wollen Sie von mir? Bist der Auserwählte. Sicher? Ja, wart einmal. Vielleicht schick ich noch ein paar Dinger hier, ha? Ein paar Bomben, wenn die kommen. Unsere Heimat ist in Gefahr. Mir entkommt keiner. Es dauert nicht lange. Hau den weg. Beseitigt. Ich mache nur meinen Job. Weg das. Der Nächste. Alter. Schau dir das an. Ein Panzer. Es dauert nicht lange. Es ist mir egal, wer ich bin. Hier ist der Nächste. Oh. Ich glaub, das gefällt ihnen nicht, ha? Wenn ich da rumballert. Wer ist das Ziel? Rücke vor. Ich Schlachtschiffe im Hafen sind harmlos. Oh. Ein Schiff, schön. Basis ist in Gefahr. Ruhig Blut. Okay. Alter, pass auf. Rücke vor. Wie ist das Ziel? Das war's. Okay. Ausgefallen. Ja, da muss ich schnell sein. Oder ich schick Panzer mit. Mir entkommt keiner. Pass mal auf. Unser Land wird bedroht. Der passt da mal auf. Meine Bomben. Eine da. Mal schauen, ob das was bringt. Wahrscheinlich bringt das nix. Wern's gleich kommen. Okay, Sie müssen aufpassen. Es ist harte Arbeit. Ich höre. Wo sind sie schon? Und schon weggehaut. Jawohl, liegt das. Die neuen Tarnnetze sind da. Unsere Partikelkanone ist bereit. Bumm, aufpassen. Wir haben einen Krieger verloren. Ja, gut. Aber Das System schützt uns. Schließen schnell. Was wollen Sie von mir? Oh, schau, dieser. Wir haben einen Krieger verloren. Mein Arbeiter ist weg. Alter, schön. Wie die kommen. Wie eine Seuche. Ja, schau mal, dieser. Gottes Willen. Wo kommen die alle her? Meinen Kommandobot haben sie noch nicht entdeckt. Zum Glück. Ja, was tu ich jetzt? Jetzt, wenn ich vielleicht lauter Raketenbots umschicke. Pass auf. Eine ganze Armee Raketenbots. Warte auf Koordinaten. Zeigen wir es den Kerlen. Zu Befehl, Sir. Ja, seh schon. Das sind einige. Aber ich kann einige beseitigen. Aktiviere Partikelkanone. Das, der war Weghaut. Aber ich sollte vielleicht meinen Kommandobot nicht mitbrutzeln. Nicht so gut. Das. Mal in Deckung gehen. Sonst noch was? Nicht, dass wir erwischen. Jetzt, wenn der natürlich schießt, dann ist er sichtbar. Kein Problem. Unsere Heimat ist in Gefahr. Nein, doch. Jetzt tu ich noch. Was tu ich? Panzer, ha? Bei Panzer. Wobei, die Kohle haben wir. Ja, damit. Das geht schon. Tomahawk-Systeme online. Genug für alle. So, meine Tomahawks. Können die dumme schießen, ha? Berechne Windgeschwindigkeit. Geht das? Wo sind die? Skorpion sticht zu. Ich werde gehorchen. Wie Sie wünschen. Ja, Kumpel. Ist befördert. Zum Panzerfahrer. Das ist schon schön. Tomahawk-Raketenwerfer bereit. Koordinaten empfangen. Los, an die Frontbuam. Ich besorge alles. Exzellenter Plan. Skorpion sticht zu. Jawohl, Sir. Die fahren mal da her. Vor. Unsere Basis ist in Gefahr. Schwerer Panzer, alles klar. Okay, alle auf die drei und die tu ich alle mit einer Hellfire-Drohne ausstatten. Geht das? Skorpionpanzer. Skorpion sticht zu. Nemm alles. Ach so, meine Raketenbuggys, die hab ich auch noch. Ich bin bereit. Okay. Schick mer einmal auf. Tomahawk-Systeme online. Flutsysteme aktiviert. Wie schaut's denn aus? Da, dieser. Er trifft um mich. Zumindest einer. Das. Berechne Windgeschwindigkeit. Ja, den trifft er nimmer. Außer Reichweite. Cruise Missile wird verladen. Aber ja, bei der geht auf. Moment, und ab geht, bumm. Haut es weg jetzt. Weg das. Die Infanterie, schee. Die sind stärker als die Panzer. Wow, schee, wie die schießen. Alter. Wahnsinnige. Wir haben einen Krieger verloren. Schau mal die so. Unsere Partikelkanone ist bereit. Meine Partikelkanone ist einsatzbereit, aber wo kann ich sie einsetzen? Wow, schee. Sie leben noch. Ja, das war's, ey. Das System schützt uns. Wollen Sie mal probieren? Die haben wie die Wahnsinnigen geballert. Instandsetzungsupgrade wurde installiert. Ich warte. Da kommen schon wieder. Schau dir mal das an. Ja, bumm, aufpassen. Wir haben einen Krieger verloren. Ich bräuchte vielleicht einen Arbeiter. Warte mal. Ach so. Unsere Basis wird angegriffen. Wobei. Geh her, Bub. Und ich brauch noch Raketenbots. Und mit dem Kommandobot schleich ich mich hinten rundum, schee. Mal schauen, wo die herkommen. Da muss irgendwo noch eine Waffenfabrik sein. Schau her da. Wo die herkommen. Wer ist das Ziel? Ich habe ihn im Visier. Mal beseitigt. Wow. Es dauert nicht lange. Oh. Sonst noch was? Das haben wir gesichtet. Wir nähern uns dem Flugzeugträger. Er ist südlich von hier. Ja, warte mal. Schnell, an die Waffe, schnell, in Deckung. Jetzt muss ich erstmal für Nachschub sorgen. Unser Land wird bedroht. Also da. Ich werde gehorchen. Ja, baut mir da eine Stingerstellung. Ich tue, was ich tun muss. Ach, schau, da ist er. Wir haben einen Krieger verloren. Wir sind gefährdet. Moment. A zwoate. Zur Sicherung. Ich bin bereit. Ich höre. Jetzt werd ich mal weiterschleiche, pass mal auf. Ah, da schau her. Das Gebäude ist fertig. Ich bleibe in Deckung. Ach, da haben sie, seht das? Wo ist die Waffenfabrik? Da drin, ha? Unsere Basis wird angegriffen! Moment. Wir nähern uns dem Flugzeugträger. Er ist südlich von hier. Feuer frei. Ja, das ist Ende im Gelände. Seht das? Nix mehr. Wobei, da haben sie noch nicht. Na gut. Jawohl, wir sind endlich drüben, da wo die Amerikaner ihre Basis haben und ihre Unwesen treiben. In der nächsten Folge werden wir's dann von der Map radieren. Servus.